Hallo miteinander, ich bin der Roka von Green Games und wir haben wieder etwas Neues am Start. Ich habe jetzt wieder vergessen, was ich soll sagen, aber egal. Weihnachtsstream, und zwar am 30.12. Mit dabei sind wir natürlich, Green Games, Roka, Didi Vega und der Rest, der nicht rum ist, wo gar nicht rum ist. What the fuck? Ja, vor allem der Lexois. Der Lexois gar ist nicht rum da ist. Jetzt gerade im Video, danke Vega, aber er ist auch dabei und dann ist zusätzlich noch dabei der Headrim. Head, a.k.a. Ja, Was YouTube-Channel kann man da sagen? Headenet. Headenet, Das ist genau, danke. Ja. Ja, danke Und schön. er ist auch dabei, mit dem Eddie, zu 50%, hoffen wir jetzt einfach mal. Und ja, es ist wieder am Start. Genau. Und am 30.12. Eben, das ist am Freitag. Wir haben gedacht, wir finden so am 5 Uhr oder so, wenn wir anfangen zu streamen. Punkt 5 Uhr. Und werden ja jenste Games zocken. Wir haben jetzt mal gedacht, so richtig, es wird so richtig GTA 5 gehen, Counter-Strike, Rocket League. Je nachdem, was es uns ein bisschen Spass macht. Also könnt ihr auch Wünsche anbringen, wenn ihr irgendwie Bock habt. Vielleicht gibt es noch etwas Kleineres oder so, was wir machen. Ja, so in die Richtung. Wo? Wir auf unserem Twitch-Channel natürlich, twitch.tv/greengames. Wir werden auch hosten auf den anderen Channels. Aber vielleicht ist noch wichtig zu erwähnen, wir machen wie letztes Jahr wieder Giveaway. Also wir haben wieder Games, die wir rausgeben. Und es wird so sein, dass wir auf unserem Channel werden Fragen stellen und wenn ihr im Chat von den anderen Twitch-Channel, wo wir auch hosten, dort reinschreibt, werden wir es gar nicht sehen. Also am besten können wir auf Green Games schauen und chatten und so weiter. Ja, gibt es noch etwas zu erzählen? Darf ich noch etwas sagen? Ja, sicher. Okay. Ja. Und zwar, Ah, wie gesagt, ja. wegen der Preise. Es ist ja so, also im Moment ist es so, dass wir Games im Wert von über 1100 Franken haben. Die werden dann im Verlauf vom Stream dann verlost. Und unter anderem wird es sein, also das ist jetzt kein Game, sondern eine Konsole von mir, wo ich, Nintendo 64, wo ich selber gemoddet habe, im Zelda-Design. Das wird dann nachher so quasi der Hauptpreis dann sein. Und dann werden wir nicht einfach, also bei den Fragen wird es wieder so rauslaufen, dass wir euch eine Frage stellen und wenn ihr sie richtig oder als erstes oder irgendwie, dann kommen wir da etwas über. Bei der Konsole, beim Nintendo wird es ein bisschen nicht ganz so einfach dann sein, weil das halt ein bisschen, ihr müsst sich zeigen, dass ihr ihn wirklich verdient habt. So, Genau. Wir müssen richtige Zelda-Fans sein. Ja, Also weil umso sonst eher wir einen wär's ja finden, schade. Umso eher hat er die Chance, etwas zu gewinnen. Natürlich wollen wir aber auch das auslösen. Also wir suchen nicht die Person, sondern die Personen, die das könnten gewinnen und die könnten nachher da etwas machen oder so. Was genau, werden wir noch sagen. Auf jeden Fall. Ja, das werdet ihr dann auch sehen. Also wir werden es ein paar Mal sagen. Also auch für die, die nicht von Anfang an könnten dabei sein, dass sie gleich noch Chance haben und so weiter. Das müssen wir dann anschauen. Aber das wird sich dann zeigen. Weitere Infos kommen dann in den nächsten Videos oder unten in der Beschreibung. Ansonsten sonst einfach auf twitch.tv/Green Games, fucking Name, gehen. Nachher seht ihr alles Neues. Auf jeden Fall kommt vorbei, snackt euch Games ab und haut wieder ab. Genau. Vielleicht ein bisschen länger bleiben als nur zum Game snacken. Das wäre noch Subscription nice. Hinterlassen bei uns allen da. Das ist ja gleich, aber einfach wenn ihr mal ein bisschen hocken bleibt und ein bisschen mitmacht, ein bisschen zuschaut, das wäre mega cool. Genau. Es wäre cool. Das wäre mega cool. Nein, und eben 30.12. um 5 Uhr vor Silvester, Tag vor Silvester. Wie lange, wissen wir noch nicht. Wir sehen es. Mal so 10 oder 11 oder so. Ja, ich denke schon, dass es etwa so weit wird. Ja. Ja, das Hey, wär's. also, Hat, bis hast du noch etwas dann. zu sagen? Bis Ich suche noch zwei Jugos auf dem Weg. Falls Die ihr sie findet, bitte Ah, melden. okay. Hat hure traurig Ist nur, getönt, aber egal. ist noch vermisst Meldung irgendwie. Zwei Genau. Jugos, die fehlen. Okay, ja. Didi, danke. Das langt. Genau. In dem Fall ein schöner, schaut vorbei, wartet bis zu den nächsten Videos. Auf jeden Fall haben wir alle wichtigen Infos jetzt schon. Ja. Und ja. Bis bald. Bis Ein dann. schöner. Genau. Okay. Ciao. Microphone muted. Aber warum tue ich immer mute? Ja. Fuck! Kannst du das nicht nochmal können sagen? Genau jetzt aufgenommen. Nein. Scheiße. Ja, Ja, das hure Pack ist Also, immer das Gleiche mit Pack den kann ich Jugos. noch drauf. Fuck. Oh, der Uko-Pack. Ah, okay. Also, So. wir machen das nochmal, weil wir professional sind, weißt du. Jawohl. So, sind wir alle ready? Yes, sir. Yeah. 3, 2, 1, in the place to be. Yo, yo, yo. Du bist einfach kein Gangster. Das passt einfach nicht zu dir. Ja, darum mach ich es auch. Yo! Ich stell mir so Yo. Richtig vor wie so ein Vater, der so Yo zeigen mag. Weißt du, yo, Ja, so mit den Händen so hure verkrüppelt. Yo, yo! Gangster! Ah, ja, Gangsters. Bist ein Was Hip-Hopper. ist auch Hip-Hop, Gangsters hä? in der Haus und so. Du bist sicher Nein. Hip-Hopper, hey. Hip-Hopper. Einer von diesen komischen. Ich kann am Fall Ah, ja. auch Beatboxen. Wie auch immer. Wenn wir anfangen, bist du schon. Ja. Ja, in den 80er Jahren noch Breakdance. Holy shit. Oh. Das Ist Schluss? Jetzt ist verdammt Laut. laut. Okay, Du hast gerade anders Völlig übersteuert. Okay. Ja, völlig. Ich habe gar nichts gemacht. Also ich bin Du nicht musst mal wieder näher oder abstellen, so. abstellen, du musst übersteuern. Also muss ich jetzt abstellen oder er? Er. Ja, weil, Hallo, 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 Jetzt ist hallo, gut. Ja, das hallo. ist gut, das passt. Okay, ich zähle Komm. nochmal. Ja. Sind wir alle ready? Mhm. Yes, sir. Okay. 3, 2, 1. Hallo zusammen, hier ist der Vega von GrimGames.ch und wir möchten eine kleine Ankündigung machen. Wir haben wieder vor, weil letztes Jahr. Ja, Ist gut, weiter, go. Ja, lache dir nur. Wir wollen Ankündigung machen, wir wollen wieder streamen. Und zwar einen Weihnachtsstream machen wie letztes Jahr. Vielleicht erinnert ihr euch noch. Wir haben vor, ja, ein paar Games miteinander spielen. Wer ist mit dabei? Du bist voll aus dem Konzept, ey. Ja, ich bin völlig. Also ich weiss nicht, ob der TS gelaggt hat oder ob du Brain Lag gehabt hast. Ah, du hast Green Girls. Soll ich mal eins Funktioniert. machen?